Der Vergleich bringt's ans Licht. Herkömmliche Parteien waschen ihre Wäsche nicht. Der Unterschied, es liegt auf der Hand, ist die Rezeptur. Kleine Parteien sind mit der sozialen Bewegung eng verbunden. Mietkopfwagen. Ja, Mietkopfwagen. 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 Die Stadt sind wir. Mietkopfwagen. Mietkopfwagen. Jede Partei steckt ihr Gebiet ab. Mietkopfwagen. Gemeinsam decken wir viele Gebiete ab. Mietkopfwagen. Und Nahrungsmittel mit Grundeinkommen. Mund. Laut. Energisch. Wer große Parteien wählt, verschenkt die Stimme und schadet der Demokratie.